Ach so, da is einer. Kimm ich da ummi? Fisher, der Knabe sieht mir nicht gerade wie ein Nachtwächter aus. Er ist auf jeden Fall kein gewöhnlicher Wachmann. Vermutlich ein Söldner. Er hat die gleiche Ausrüstung wie die Typen, die Lacerda beschützt haben. Die ganze Geschichte wird von Minute zu Minute immer ungemütlicher. Versuch herauszufinden, für wen diese Typen arbeiten. Mach ich. So, dann werren mer mal den Herrn fragen, was er uns verzählen kann. Was macht ihr hier? Wer zur Hölle? Nicht gerade ein gelungener Anfang. Entweder du redest oder du stirbst. Okay. Wir sind zum Schutz der VIPs auf dieser Etage eingeteilt. Wir müssen sie sichern, weil wir sie vom Penthouse aus nicht abriegeln können. Hat der Architekt des Gebäudes oder irgendein Techniker hier ein Büro oder einen Schreibtisch? Ja, natürlich. Im westlichen Teil des Gebäudes. Wo wir gerade so schön dabei sind, verrat mir doch bitte noch, für wen du arbeitest. Ich? Ich arbeite für Displays. Displays International. Sie legen sich mit den falschen Leuten an, mein Freund. Ja, du allerdings auch. Displays? Das ist doch die Firma von Doug Shetland. Ich weiß. Fisher, wenn Shetland ein falsches Spiel treibt. Wenn er ein falsches Spiel treiben sollte, dann werde ich mich persönlich um ihn kümmern. Ich werde aber das Gefühl nicht los, dass mehr hinter dieser ganzen Sache steckt. Gut möglich. Versuche rauszufinden, wer für diesen Sicherungsauftrag verantwortlich ist. Vielleicht treibt jemand bei Displays ein doppeltes Spiel. Wird gemacht. Ja, der hat uns schon wieder gesehen. Niemand hier. Keine Anzeichen eines Eindringlings. Eben. Wie lange brauchst du denn noch? Keine Sorge. Können wir denn das Ding ausschalten noch? Vielleicht doch nicht die beste Idee. Ich befürchte, es gibt jetzt gleich Ärger. Nichts. Ist auch besser so. Gut, hätt ja sei können. Nichts. Verdammt. Okay, du lässt dich nur verrückt machen. Vergiss es einfach. Stellt er sich wieder da hin. Ja, wie kommen wir denn da vorbei? Was? Ich habe da was gesehen. Jetzt müssen wir's anders machen, dass der mal da weggeht. Jetzt kommen noch wieder alle zwei. Was haben wir eigentlich an Ausrüstung? Blendgranaten. Nebelgranaten. Ach, egal. Bin ganz froh, dass ich nichts gefunden habe. Bloß weg hier. Ja, Grütze, fix. Auf was schießt er denn? Auf mich? Verdammt, was war das? Das macht er grad zweites Mal. Der zuckt noch. So, sagt das? Die sin ja Söldner, die dürfen mer umschießen. Sitzt do, ne? Schloft der oder was? Gefällt dir mein neues Messer? Oh, mein Gott. Hab's jetzt schon ein paar Mal benutzt. Ist es immer noch scharf genug? Fühlt sich jedenfalls so an. Vielleicht solltest du mir lieber etwas erzählen. Sonst rutsche ich noch ab, weil mich irgendwas ablenkt. Unsere Erste-Hilfe-Ausrüstung. Sie wollen doch sicher an diese Vorräte. Im Waschraum. Neben der Küche. Erste-Hilfe-Ausrüstung? Bitte. Mehr. Haben mer, glaub ich, gar nicht nötig. Sicherheitszugang. 20. 194, 67, 20. Müsst das sei. Arbeitserlaubnisdokumente, Grundrisse. Interessant. Zerchesi hat einen gesicherten Panic Room in der Nähe seines Schlafzimmers. Ich seh mir das mal an. Sieht so aus, als hätte er auch Baupläne für das Gebäude gegenüber eingereicht. Das Gebäude gegenüber? Ich bin zwar kein Architekt, aber mir scheint es fast so, als ob die Gebäude über das Dach miteinander verbunden sind. Ich schicke dir die wichtigsten Daten auf dein OPSAT. Sie könnten dir ganz hilfreich sein. Danke. Genau, mach das einmal. Also Panic Room is ja so ein Sicherheitsraum, wo's ja mei irgend so wichtige Personen im Haushalt haben. Meistens versteckt irgendwo. Fischer, Zerchesis Kameras arbeiten mit einem Infrarotstrahl, damit sie auch im Dunkeln funktionieren. Wenn die Dinger einen Infrarotstrahl einsetzen, dann müsste ich den doch mit meinem Nachtsichtgerät sehen können. Genau so ist es. Hör zu, es wäre ganz hilfreich, wenn wir Zerchesis Kamerasystem gegen ihn selbst einsetzen könnten. Verstanden. Werde versuchen, es anzuzapfen. Anzapfen. Also, wie gesagt, ein Panic Room is so ein Sicherheitsraum, wo man dann... Gut gemacht, Fischer. Das war die erste Kamera. Es sollte noch fünf weitere geben. Ich halte die Augen auf. Wo man dann eini kann, falls irgendwie Einbrecher im Haus sind. Vielleicht kennt ja irgendeiner den Film Panic Room, da geht's auch um so einen Raum. Was is denn da los? Party? Mach das wieder an! Ich bin noch hier drin! Ja und? Ich dachte, die wäre zu. Ja, die war vorher zu. Komm schon, du kannst dich nicht ewig verstecken. Ich versteck mich nicht, ich bin hinter dir. Ich hab's dir doch gesagt. Alles in Ordnung. Okay, ich gebe es zu. Ich habe Angst. Ja, brauchst doch aa Angst haben. Es is ja nur Sam Fisher unterwegs. Nichts. Ist auch besser so. So, was haben wir da heraus denn? Eine Kamera. Das war's Licht. Und was hat er gesagt? Wir müssen noch weitere fünf erwischen. Nichts. Verdammt. Das war nämlich die zweite, also gibt's noch vier andere. Versuchst du mit mir zu spielen? Ha, das macht mir gar nichts. Mist. Was war das? Ja, ich befürchte, es gibt jetzt gleich Ärger. Hier ist nichts. Ich bin mir sicher, dass hier nichts ist. Verdammt, was war das? Dein Kollege ist zusammengefallen. Helf ihm mal. Aufhören! Da ist noch einer. Da hinten ist eine Kamera. Da ist auch eine. Das ist dann die, Moment, das war die dritte, oder? Schon, gell? Drei von sechs. Da hinten ist dann die vierte. Und dann fehlen uns noch zwei. Gut, das war's. Jetzt werden wir aber erst einmal uns mit dem hier unterhalten. Nenn mir eine Zahl zwischen 1 und 10. Was? Oh, 3? Verdammt. Richtig. Da hast du aber Schwein gehabt. Du bleibst am Leben. Sag mir jetzt schnell, was du weißt, sonst spielen wir noch eine Runde. Oh Gott, das magnetische Schließsystem, das Dach ist damit abgeriegelt. Und was ist damit? Ich glaube, der Computer, der es steuert, ist im Schlafzimmer in der obersten Etage. Ich habe Ihnen bereits alles gesagt. Gut. Das heißt, wir müssen in die erste Etage, nachdem wir die Kamera angezapft haben. Gute Arbeit, Fisher. Das sind jetzt vier von sechs Kameras. Ich versuche, die anderen beiden zu finden. Gut, vier von sechs. Vielleicht findet man die anderen zwei oben oder so. Oder vielleicht auch ganz woanders. Da hinten ist ein Rechner. Ach, da ist die Kamera, da ist die fünfte. Und Gegner haben wir keine, oder wie? So, und jetzt gehen wir in den Panic Room, den weiß ich noch. Der ist nämlich da hinten versteckt. Und das ist, wie gesagt, ein Sicherheitsraum, wo man sich dann verstecken kann, wenn Einbrecher sind. Also im Haus sind. Und in dem Panic Room gibt's natürlich, mein ich, das Nötigste wie Klo oder so. Und Vorräte. Und Kameras natürlich. Hab ihn. Wen? Dvorak. Wo steckt er? Den Daten zufolge im Gebäude nebenan. Du kommst über das Dach dorthin, wenn du durch die mit Magnetschlössern gesicherten Türen gehst. Und wie komme ich durch die Türen hindurch? Da hat anscheinend gerade jemand die Magnetschlösser aufgemacht. Danke, Grim.